sitze nicht gern alleine im Bad. Alleine ist mir immer schrecklich fad. Und damit ich nicht so alleine bin, hab ich mein Quietscheentchen mit drin. Es ist gelb und hat einen orangenen Schnabel. Es ist wirklich ganz passabel. Es macht immer ui, ui, den ganzen Tag, was meine Mama gar nicht mag. Sie sagt: Gib das Quietscheentchen weg, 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 gib das Quietscheentchen weg. Manchmal sitze ich vor dem Fernsehapparat, doch meistens ist das ziemlich fad. Dann hol ich mein Entchen raus und quietsche mal so richtig laut. Das stört die Mama, die was hören will, und ich höre wieder ihr Gebrüll. Gib das Quietscheentchen weg, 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 gib das Quietscheentchen weg. Und sogar zu Haus am Klo macht mich mein Quietscheentchen froh. Doch da kommt Mama durch die Tür und sagt im strengen Ton zu mir: Gib das Quietscheentchen weg, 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 gib das Quietscheentchen weg. Mein Quietscheentchen ist mein bester Freund und auch beim Mittagessen sind wir vereint. Doch plötzlich hört Mama ein und ich sehe, wie mein Entchen auf dem Boden fliegt. Sie sagt: Gib das Quietscheentchen weg, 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 gib das Quietscheentchen weg. Doch als ich durch Mamas Türe späh, glaub ich nicht, was ich da seh. Mama hat das Entchen in der Hand und tanzt den Quietscheentchen-Tanz. Mama, gib das Quietscheentchen weg, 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 gib das Quietscheentchen weg. Wollen wir teilen, Mama? Okay.